41. Wo stehst du hinter ihnen allen, Geliebter, und birgst dich im Schatten? Sie stoßen dich, gehen vorüber auf staubigem Wege, als wärest du nichts. Ich warte hier müde Stunden und breite die Gaben für dich. Die Vorübergehende nehmen die Blumen, eine um die andere. Mein Korb ist fast leer. Vorbei ist der Morgen, vorbei der Mittag. Im Schatten des Abends werden die Augen mir schwer von Schlummer. Die Menschen gehen heim und schauen auf mich und lächeln und füllen mit Scham mich. Ich sitze wie ein Bettlermädchen und zieh meinen Rock mir übers Gesicht, und wenn sie mich fragen, was mir fehlt, senk ich die Augen und antworte nicht. Oh, wie könnte ich ihnen wohl sagen, dass auf dich ich warte, dass du mir versprachest zu kommen? Wie könnt ich vor Scham erklären, dass ich als Hochzeitsgut diese Armut trage? Ich pfleg diesen Stolz im Geheimsten des Herzens. Ich sitze im Gras und träume in den Himmel von dem plötzlichen Glanz deines Kommens. Alle Lichter entflammen, goldene Fittiche fliegen um deinen Wagen, und die am Wege stehen, gaffend, wenn sie dich niedersteigen sehen von deinem Sitz, mich vom Staube zu heben, um dir zur Seite zu setzen, das lumpige Bettlermädchen, erzitternd in Scham und Stolz, wie eine Ranke im Sommerwind. Doch die Zeit gleitet hin, und noch kein Laut von den Rädern des Wagens. Manch eine Schar zieht vorüber mit Lärm und Glanz und Geschrei. Bist du es nur, der im Schatten steht, schweigend hinter ihnen allen? Und ich nur, der wartet und weint und sein Herz verzehrt in eitlem Sehnen?